So, da sind wir wieder bis fair zurück. Und ich würde sagen, wir machen hier gerade direkt weiter. Und ich muss jetzt mal herausfinden, also, das war dumm gewesen. Herausfinden, was ich muss machen. Gehe mal hier rauf. Okay, was muss ich hier machen? Das ist eine gute Frage. Okay, Zickzack, what the fuck? Ah. Okay, das heißt, ich soll irgendwie. Okay, er muss, glaube ich, allen drei Wängen ankommen. Das heißt, er muss so und dann an die Weise auch noch. Okay, nicht so einfach. Vielleicht mal ein bisschen näher hergehen, als der Winkel ein bisschen spitzer ist. Spitz. So. Fuck. Ja, das ist, glaub ich, schon länger. Die Frage ist, was ich jetzt muss machen. Okay, das ist verwirrend. Also, ja, so. Mal versuchen. Fuck. Warum langt das nicht? Das hat doch länger. Gang mal ganz zur Ecke. Yes! Okay, jetzt muss ich mal den da aktivieren. Ah, jetzt kann ich so wieder zurück. Das ist ja gut. Wow, what the fuck? Was ist passiert? So. Und wieder zurück. Also ich würde euch wirklich empfehlen, das Spiel runterzuladen, weil es macht mir recht Spass. Und wenn es mir recht Spass macht, könnte es ja sein, dass es euch auch Spass macht. Möglicherweise. Oh nein. Muss ich jetzt wieder das Gleiche machen? Ich gehe mal hier rüber. Dummheit! So. Hier mal raufschiessen, dann raufgehen. Okay, was gibt's hier zu lösen? Was ist das? Okay, nichts Spezielles. Gut. Oh, warum? Ich drücke immer die falsche Taste. So, da. Okay. Okay, dann muss ich jetzt hier von hier schießen. Man muss eigentlich schon ziemlich überlegen. Und ein bisschen fähiger sein als ich. So. Oh, so. Blauer Ball, und jetzt muss ich nochmal das Gleiche machen, und zwar von dieser Seite. So. Und hinten nachher da. Die Frage ist jetzt, was das gebracht hat. Ja, das lenkt gar nicht, genau. So, aber das lenkt. Was hat sich jetzt verändert? Das ist eine gute Frage. Ah, es hat vielleicht mal hier über. Dann nochmal über und dann den Rot aktivieren. Fuck. Scheiße. Oder näher hergehen wäre auch einfach eine Möglichkeit. Okay. Jetzt muss ich jetzt Zickzack machen, als dass mir dort überlenkt. Der Zickzack. Fuck. Mal ein bisschen höher. So. Drüber schießen grad. Fuck. Okay, einfach ist es nicht grad. Wirklich. So. Mal schauen, ob das lenkt oder ob ich es nicht ganz richtig gemacht habe. So und. Nein, so knapp! Nein, jetzt habe ich wirklich. Dann schiesse ich den Ball. Dummheit. Mit T geschrieben. Tumheit. Fuck. Mann, das ist schwierig. Schwierig ist böse. So. Das sollte läge. Komm schon. Ah, fuck. Das ist die Frage, wenn ich das mache. Muss nicht so, sicher. Vielleicht so. Der längt's grad und yes. Wieder neue Stage. Musik gefällt mir auch noch, ist jetzt nicht so speziell, aber geht also jetzt schlimmer. So. Und über. Gut. Was haben wir da? Wow, die Farben werden immer intensiver. Mal schauen, was hier passiert. Okay. Mal auf das Rote, hier passiert nichts. Okay, ich muss, glaub, wieder zurück. Und nachher mal schießen und la bouncen. Möglichst weit zurück, auch sogar. Fuck. So. Und dann muss ich mal über. Und hier nochmal das Gleiche machen, weil dann längt's mir vielleicht ganz über. Mit Betonung auf vielleicht. Oh, Glück gehabt, gut. Was ist das für ein Raum? Okay, ziemlich hell. Was jetzt auch die meisten nicht hätten herausgefunden, dass das hell ist. Okay. Was muss ich jetzt hier machen? Fuck, das langt nie im Leben. Aber die Frage ist, was ich sonst kann machen. Das sicher nicht. Langt das überhaupt irgendwie? Nein. So von Höhe her langt's nicht. Das heisst, ich muss irgendetwas anderes machen. Beeinflusst das die Physik vom Bau, glaub ich auch nicht. So, gehen wir mal wieder rauf. Wenigstens mal ein bisschen etwas Schwierigeres. Und Fabo ist zu dumm dafür. Nein, dumm. Wirklich dumm. So, nochmal. Mal schauen, ob es vielleicht wieder etwas mit diesem Raum zu tun hat. Ich glaub's nicht wirklich. Oh, warte. Ist das hier Wasser oder? Kommt der wieder? Ah, fuck. Ich denke, der kommt vielleicht wieder rauf und so kann man hochpumpen. Nein, Mann! Kein Plan, wie das so geht. Schwierig, schwierig. The fuck? Ich hab jetzt echt grad keine Ahnung. Hier rauf längt's auch ohne. Vor Höhe. Nie im Leben. Aber ich denke, ich muss irgendetwas mit der roten Plattform machen. Aber was ist die Frage? Schieße ich mal die Lampe ab, was sicher viel bringt. Ich bin gerade ein bisschen überfordert, wenn ich ehrlich bin. Warte, ich glaub, ich bringe mich mal selber um hier. Mal schauen, ob ich wieder zurückkomme. Oder was passiert. Nein, gerade nochmal. Ah, wenn ich wenigstens wieder zurück... Ah, kann ich auch. So komme ich aber wieder zurück, aber... so auch nicht. Die Frage ist, was ich dann mache, also wenn ich wieder zurückkomme. So, wieder zurück und... Langt mir das echt? Ah, mal schauen. Und es langt. Gut. Komme ich hier zurück? Stresst mich jetzt gerade ein bisschen. Ist hier Wasser? Nein, da ist wieder so tief, dass er nicht mehr zurückkommt. Fuck. Sag nicht. Ah, jetzt muss ich das Ganze dann nochmal machen. So. Aber wie? Aber wie? Das war die Frage. Ah, Mann. Stress. So. Nochmal rüber. Und es langt mir natürlich nicht. Weil ich Genie bin. Genie voller Dummheit. So, komm schon, das muss länger. Zuerst mal hier rüber. Der ganze Rand und hopp. Was verarschen, warum langt es jetzt nicht mehr? So, nochmal versuchen. Nein, nicht so, so. Nochmal versuchen. Okay, es muss, glaub ich, möglichst weit, also sollte ich näher herstehen. Nein, das geht auch nicht. Oder schon? Nein, langt's nicht. Okay, das ist... Wie habe ich's vorher gemacht? Das wäre noch etwas zu wissen. Okay, das könnte vielleicht länger. So, ja, das langt auch. Hey! Was verarschen? Man merkt, ich bin vielleicht leicht erkältet. Also, man merkt vielleicht, ich bin erkältet leicht. Ich hoffe, das stört nicht weiter. Wenn ich hier ein bisschen weiss nicht basle. Komm schon! Ah, Mann! Was ist das für ein Scheiß? Warum schaffe ich es jetzt nicht mehr? Ganzer Rand und dann Schuss. Zu tief. Ein paar von euch wissen jetzt sicher schon, wie es geht und regen sich Hammer auf. Aber mir eine Dummheit. So, komm schon, das muss jetzt länger. Geht ja. Wie komme ich hier rauf? Hat sie auch nicht irgendetwas gehabt mit einem roten... Ah. Ja, wie gesagt, ich bin nicht der Gescheitste. So. Hat sie auch nicht irgendetwas gehabt mit einem roten Knopf oder so, wo man kann... Ja, dann komme ich mit dem gleichen, wo ich bin vorgekommen, nicht mehr zurück, ist klar. So. Hat sie etwas mit einem roten Knopf, den man kann betätigen kann? Das ist die Frage. Psst. Nochmal zurück. Boah! Nein, was mache ich? Gute Frage, wenn ich das schaffe. Ja, nachdem schneide ich jetzt. Ja, nachdem. Ich weiß nicht, mal schauen, ob ich da etwas zusammenschneide. Dass ihr mich nicht da die ganze Zeit müsst ertragen. Wenn ich am Feilen bin, so wie hier. Fuck. So, komm schon. Die Frage ist, was ich muss machen. Ich check es einfach nicht. Wenn ich wenigstens ein bisschen fähiger wäre. Ich sehe ehrlich gesagt im Moment gerade keine Möglichkeit. Da anständig. Ja, jetzt längt es mir wieder nicht mehr. Genau mit dem gleichen Schuss, was mir vorher die ganze Zeit gelangt, längt es mir wieder nicht mehr. Genius. So, das muss jetzt. Was verarschen? So, komm schon. Also. So. Und möglichst gerade. Und hinten nachher. Warum längt es nicht? Das ist jetzt ein Witz. So, wie weit vorne kann ich? Bevor ich runtergehe. Es muss doch so gehen, also. Ja, okay, muss auch nochmal neu schießen. Wohl oder übel. Wird jetzt der Scheiß noch schaffen? So. Ja, ich glaube, ich schneide nicht. Ich könnte ja einfach vorspulen, ist ja auch eine Möglichkeit. So, komm schon. Und natürlich längt's nicht. Wie hätte es so anders sollen sein? So. Das muss länger. Sonst. Ich sage jetzt gescheit nichts, weil es längt nicht. Ja, boah, Mann. Keine Ahnung. Was passiert, wenn ich hier abschieße? Nichts passiert. Zurück kann ich auch nicht mehr. Ah, dann geh ich runter. Boah. Okay, das bringt auch nicht viel. Vielleicht wenn ich hier irgendwie... Was passiert, wenn ich hier den Ball her schieße? Genius! Wuhui! Hey. Oh fuck, das regt mich jetzt gerade auf. Sorry. Ah, das muss doch so gehen. Nein, komme ich nicht einmal mehr hier auf. Musst du mich eigentlich fragen. Es muss doch irgendetwas Rotes, ein roter Knopf oder was auch immer haben. So. Irgendwo. Warte, was ist hier unten dran? Nicht. Okay, gehen wir nochmal rüber. Ich muss, glaub ich, möglichst weit ans Ende vor der Platte schießen. Das längt so. Das sollte, glaub ich, länger. Nein, ich habe natürlich nicht genug weit geschossen. Ich muss natürlich schießen, dass es bis rüberkommt, weil sonst ist es sinnlos. So, sowieso. So, mal schauen, vielleicht längt das ja. Ja, das längt. Gut. Und jetzt sind wir wieder hier. Juhe. Hast du gesehen, der Fabo ist unfähig. Juhe. So. Fuck. Vielleicht muss ich sicher ganz einfach, ich check es nur nicht, vielleicht muss ich auch einfach so. Warte. Ist das genug? Ich glaub nicht, oder? Es kann gar nicht länger. So vielleicht. Nein, so glaub ich auch nicht. What the fuck, ich checke das nicht. Aber man kann geil rumsliden. Und... Whee! Oh, geil. Warte, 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 ich will gerade etwas ausprobieren. Und... Oh fuck, ich muss gerade schießen, wenn schon. So, jetzt ein bisschen warten. Jetzt geht er an die Tür und wieder zurück und wieder zurück und zurück. Juhui. Aber das bringt mich nicht weiter, ist das Problem. Aber es sieht schön aus. Yeah. Okay, jetzt ernsthaft spult wirklich vor. Oder ich mache es einfach so, ich beende die Aufnahme hier und sobald ich weiss, wie ich es schaffe oder wie ich es könnte schaffen, oder sobald ich weiss, was ich es schaffe, fange ich die nächste an. Also, bis dann. Whee. Tschüss zusammen.